अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। गुज़श्ता खुतबे में मैंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के Man muss immer wissen, dass man der Verwandtschaft gegenüber nur dann seine Pflichten erfüllen kann, wenn man auch in deren Fußstapfen wandelt. Und dieses Ziel müssen wir immer vor unseren Augen haben. Ich möchte heute wieder einige Ereignisse aus dem Leben der Sahaba berichten. Ein Sahabi berichtet, dass ein gewisser Mann aus Amritsar zu sagen pflegte, dass er die Mirzais korrigieren wird, verbessern wird. Und in dem Dorf nahe seinem Haus, Namapind, dort kam er auch und sagte, gibt es einen Mirzai in diesem Dorf, so soll er zu mir kommen. Und da vor mir in diesem Dorf kein Ahmadi war und manche von ihnen mir auch bekannt waren, so schickten sie mir einen Repräsentanten und sagten, ich soll zu ihm gehen. Ich dachte, dass diese Leute einfach nur Spaß haben möchten, sie wollen nicht die Wahrheit finden und machen Diskussionen umsonst. Und ich sagte, Hazrat Masih Islam hat vom Diskussionen, die umsonst sind, solche Diskussionen davon hat er abgeraten. Und deshalb sollen wir es so tun, dass der Maulvi Sahib einmal seine Kritikpunkte aufführt und wir antworten darauf und machen aber keine Diskussion. Und wir gehen entweder zu dem Dorf von Maulvi Sahib oder der Maulvi Sahib soll zu mir kommen. Daraufhin ging ich zu ihm in seinem Dorf und der besagte Maulvi kam
mit 3 unterstützen und sagte zu dem Nambardar, das ist der Vorsteher des Dorfes, ob es einen Mirzai in dem Dorf gibt, und dieser Vorsteher war selber ein Hindu. Und er sagte ihm dann, dass ich ein Ahmadi bin. Ich betete zu Gott und sagte: Oh mein Herr, ich bin ein unwissender Mensch, ein sehr schwacher Mensch, und nur du kannst mir helfen und unterstützen. Danach kamen wir zusammen. Eine Zeit lang blieben wir ruhig sitzen. Dann sagte ich: Maulvi Sahib, weshalb gehen Sie von Dorf zu Dorf und was machen Sie da? Er sagte: Es gibt viele Streitigkeiten unter den Muslimen und ich möchte sie beseitigen und die Muslime verbessern. Ich sagte: Was haben Sie bisher erreicht? Wie viele Menschen haben Sie zum rechten Wege geleitet? Und wie viele Zertifikate haben Sie von anderen Maulvis erhalten? Der Maulvi sagte: Ja, ich habe einige Zertifikate. Ich sagte: Dann zeigen Sie sie mir. Er sagte: Ich habe sie zu Hause vergessen. Und dann sagte er sofort: Eigentlich möchte ich die Anhänger von Mirza Sahib verbessern. Ich sagte: Dann sagen Sie mir, worüber Sie diskutieren wollen. Der Maulvi Sahib sagte: Sie werden in Urdu sprechen und ich werde auf Arabisch antworten. Daraufhin sagte der Maulvi, darauf sagte ich, dass ich Arabisch nicht kann. Der Maulvi sagte: Okay, dann reden wir in Punjabi, beide. Ich sagte: Was ist Ihre Religion? Der Maulvi fragte: Was ist Ihre Religion? Ich sagte: Ich bin Muslim und glaube. Entschuldigung, der Maulvi sagte: Ich glaube an einen Gott, an den Propheten sallallahu alaihi wasallam und an alle Propheten und daran, dass Isa a.s. im 4. Himmel ist mit seinem Körper, und diejenigen, die daran nicht glauben, die betrachte ich als Kafir an. Dann sagte er: Was ist Ihre Religion? Ich sagte: Ich glaube an Gott und seinen Propheten und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und betrachte Isa a.s. als gestorben an, und derjenige, der in seinem Namen kommen sollte, ist Hazrat Mirza Sahib, und ich glaube an ihn. Ich habe keine Zertifikate von irgendwelchen Schulen und Universitäten, wie sie haben, aber ich habe Hazrat Masih Mauslam, Hazrat Mirza Sahib besucht und habe Nutzen ziehen können aus seiner Nähe. Und ich glaube auch an alle Hadith, die tatsächlich bis zum heiligen Propheten sallam zurückgehen. Und wenn jemand mir beweisen kann, dass Isa a.s. im 4. Himmel mit seinem Körper, mit seinem weltlichen Körper anwesend ist und lebendig ist, dann bin ich auch bereit, daran zu glauben. Der Maulvi Sahib sagte: Gut, dann schreiben Sie es auf. Ich unterschrieb es. Dann fragte er: Welche Tafsirs glauben Sie? Ich sagte: Ich glaube an alle Tafsirs, die gemäß dem Heiligen Koran sind. Dann sagte Maulvi Sahib: Was ist der Koran?
Dann sagte der Maulvi Sahib, was bedeutet Zalik al-Kitabo? Ich sagte, nein, nicht so, sondern sammeln Sie alle Ihre Kritikpunkte und dann werden wir darüber diskutieren und nicht einfach aus verschiedenen Stellen verschiedene Fragen stellen. Maulvi Sahib sagte, wie werde ich dann sonst erfahren, dass Sie den Heiligen Koran kennen? Ich sagte, mit Gottes Gnade verstehe ich mehr vom Koran als Sie. Ich bin bereit, Ihre Fragen zu beantworten und ich verspreche, dass ich nicht umsonst diskutieren werde. Dann fragte der Maulvi Sahib, an welche Aussagen glauben Sie und welche akzeptieren Sie? Ich sagte, ich glaube und akzeptiere die Aussagen von Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali Rizlanho und andere Heiligen, denn der heilige Prophet sallam hatte gesagt, dass ihr meine Sunna und die der Khulafa akzeptieren sollt, und wir betrachten auch Hazrat Mirza Sahib als einen Khalifen Allahs. Dann sagte ich, dass der heilige Koran gesagt hat, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ und أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ. Wir haben den Koran für euch einfach gemacht, und warum denkt ihr über den Koran nicht nach? Der Maulvi Sahib ließ sich aber nicht darauf ein. Letztendlich sagte der Vorsteher des Dorfes, geben Sie die Ayats aus dem Koran, die beweisen, dass Isa a.s. lebendig ist. Maulvi Sahib sagte, ich bin bereit, die zu präsentieren, aber er wird sie nicht akzeptieren. Der Vorsteher sagte, präsentieren Sie dennoch, wenn er sie nicht akzeptiert, dann werden andere Menschen diese akzeptieren. Ich gab ihm den heiligen Koran, ich sagte, das ist der Koran von Mirza Sahib, den akzeptiere ich nicht. Ich sagte, das ist nicht der Koran von Mirza Sahib, das ist der gleiche Koran, wie Sie auch haben. Der Maulvi Sahib akzeptierte das nicht, und daraufhin sagte ich, Gottes Fluch sei auf die Lügner. Und ich sagte das dreimal. Dann nahm er den Koran zu sich und sagte, wer hat ihn geschrieben? Ich sagte, das ist derselbe Koran, den auch Sie haben. Allah hat ihn offenbart. Es scheint so, dass Sie den Koran nicht akzeptieren. Deshalb fragen Sie, wer der Autor ist. Er sagte, nein, so habe ich das nicht gemeint. Ich sagte daraufhin, dann nun zeigen Sie mir die Ayats, die beweisen, dass Isa al-Islam lebendig ist. Der Maulvi Sahib sagte, ich kann diese Ayats jetzt im Koran nicht finden, aber ich kann sie so auswendig vortragen. Ich sagte, okay, dann machen Sie das. Er sagte, Isqalallahu, Ja Isa, inni mutawafika, rafiqa ilayya, berühmte Ayat, und übersetzte es so, ich werde deine Seele mit deinem Körper zusammen zu mir holen. Ich sagte, Maulvi Sahib, nicht so. Übersetzen Sie Wort für Wort die Ayats. Also sagte, ich hatte schon mal eine ähnliche Geschichte erzählt, aber dies hier ist eine andere Überlieferung. Aber das sind die Ulema, die sich so verhalten, dass sie falsche Übersetzungen liefern.
Hazrat Munshi Mehboob Alim Sahib berichtet, dass ein Bekannter von ihm in Lahore ansässig war und ich war angestellt bei ihm und er war auch sehr gegen den verheißenen Messias a.s. Und eines Tages benutzte er ein sehr schlechtes Wort für Hazrat Masih a.s. und die ganze Nacht betete ich und machte Istighfar, warum spreche ich mit solch einem Menschen? Und in der Nacht sah ich im Traum, dass Hazrat Masih Islam in dem Haus von Mirza Chiragdin Sahib sitzt und ich bin vor Hazur herangetreten und habe zu Hazur gesagt, Assalamu alaikum, und Hazur hat geantwortet, wa alaikum assalam, und dann gesagt, wo ist derjenige, der uns als so und so bezeichnet? Ich antwortete, dieser Mann ist so und so. Hazrat Masih Islam sagte, sagen Sie ihm, wir werden mit ihm nicht treffen, denn er selbst ist so und so. Wenige Tage später passierte es so, dass seine Tochter rannte von zu Hause weg mit einem Jungen. Sie wurden von der Polizei erfasst und die Polizei stellte fest, dass sie nicht verheiratet waren, und als sie vernahmen, sagte diese Tochter, dass ihr Vater ein schlechter Mensch ist und benutzte dasselbe Wort, wie dieser Mann für Hazrat Masih Islam benutzt hatte, für ihren eigenen Vater. Die Polizei schickte diese Tochter zurück nach Lahore, und die Polizei in Lahore nahm von diesem Molvi dann das Versprechen ab, dass er seiner Tochter nichts mehr antun wird. Und die Polizei sagte zu ihm, warum verheiratete er seine Tochter nicht, und nahm eine Kaution von 5000 Rupien von ihm ab und sagte, nur dann, wenn wir deine Tochter dir zurückgeben. Und dann passierte Folgendes, dass nach einiger Zeit wurde dieser Molvi mit diesem Wort in ganz Lahore bekannt. Die Tochter flüchtete wieder von zu Hause weg und wurde eine Christin und kam nicht wieder zurück. Ein anderer Sahabi von Hazrat Masih Islam berichtet, dass er von einem Freund erfuhr, dass er Khilafat ablehnt. Er sagt, ich ging zu ihm und sagte und sprach mit ihm, bis er wieder sich vom Khilafat überzeugen ließ, und dann kam er nach Qadian und machte auch Bayt. Also sagt, dass diese Leute, die Khilafat abgelehnt haben, sind nur wenige übrig geblieben, und viele von ihnen sind auch haben die Muslim Jamaat eingetreten und haben Bayt gemacht. Ein anderer Sahabi berichtet, einmal ging es zu Hazrat Masih Maud a.s. und jemand sagte zu Hazrat Masih Islam, das ist Mulvi Abdullah Sahib, und sagte Hazrat Masih Islam, dass wir viele Diskussionen mit ihm geführt haben und er
hat immer die Oberhand behalten. Hazrat Masih Islam sagte, ja, das ist ein Kennzeichen der Wahrheit, dass er immer die Oberhand behalten hat. Und ich war daraufhin sicher, dass ich auch in Zukunft immer, inshallah, die Oberhand behalten werde. Ich habe viele Diskussionen geführt und mit Gottes Gnade ist das auch tatsächlich so gewesen, dass ich immer in diesen Diskussionen die Oberhand behalten habe. Ein anderer Sahabi berichtet, dass viele Leute aus Gatialia, also einem Dorf, Beit machten. Hazrat Masih Islam fragte, was ist Gatialia? Ist das eine Stadt oder ein Dorf? Hazrat Sheikh Abdul Rashid Sahib sagt, dass ein Ghair Ahmadi Maulvi Muhammad Ali Sahib zu ihm kommen pflegte und er hatte eine sehr schöne Stimme und konnte sehr gute Predigten halten und viele Frauen pflegten seine Predigten zu besuchen. Er konnte auch sehr gut den Heiligen Koran rezitieren und er pflegte 2-3 Monate lang bei uns zu bleiben. Er fing irgendwann an, gegen Hazrat Masih Islam zu sprechen. Als ich Ahmadi wurde, haben mich die Eltern aus zu Hause ausgeschlossen. Insbesondere meine Mutter war gegen Hazrat Masih Islam und auch mein Vater. Mein Vater aber pflegte zu meiner Mutter zu sagen, früher hat er gar nicht um die Religion gekümmert, er blieb schlafen und stand nicht auf, um zu beten, aber jetzt betet er regelmäßig und ist auch besser geworden, aber dennoch war sie unter dem Einfluss von diesem Maulvi und pflegte zu mir zu sagen, lass den Mirza Sahib beiseite, kehre zurück. Und ich antwortete immer, dann erklären Sie mir, dass Sie Recht haben. Eines Tages kam dieser Maulvi Sahib zu unserer Stadt und er sagte, dass ein mörderischer Mahdi nicht belegt ist aus den Aussprüchen des heiligen Propheten und diese Bekanntmachung und diese Aussage von ihm erreichte auch Hazrat Masih Islam. Hazrat Masih Islam veröffentlichte daraufhin eine Schrift und schickte diese Fatwa zu diesen Maulvis, damit sie bestätigen. Auf jeden Fall passierte es so, dass Hazrat Masih Islam, dass ich die Briefe von den Maulvis manchmal zu Hazrat Masih Islam zu bringen pflegte und es war meine Erfahrung, dass man den Maulvis, wenn man irgendwelche Geschenke brachte, konnte von denen alle möglichen Fatwas erhalten. Also sagte, das ist immer noch so, dass man denen Fatwas von denen erkaufen kann. Und ich pflegte all diese Begebenheiten auch vor Hazrat Masih Islam vorzutragen und Hazrat Masih Islam tat immer das Ende von seinem Pakri, also seinen Turban, vor seinem Mund und pflegte darüber zu lächeln. Einmal ging ich zu diesem besagten Maulvi und sagte zu ihm, Sie haben doch selber geschrieben, dass es keinen blutrünstigen Mahdi geben wird und die Ahadith in dieser Hinsicht sind schwach und nicht belegt.
aber vor den Menschen akzeptieren sie dies nicht. Er antwortete mir aber niemals und sagte, du bist sowieso ein Mesai, was hast du damit zu tun? Ein anderer Sahabi berichtet, dass einmal Hazrat Masih Maud nach dem Asr-Gebet in der Mubarak-Moschee saß und ein neuer Ahmadi sagte zu ihm, Hazur, ein Maulvi ist zu unserem Dorf gekommen und er hat dort eine Predigt gehalten. Und ich war auch da und er rezitierte dieses Hadith, La Nabi Abadi, es gibt keinen Propheten außer mir. Und er sagte, oh ihr Menschen, der heilige Prophet sallam hat gesagt, es gibt keinen Propheten nach mir. Und Mirza Sahib in Qadian sagt, er ist ein Prophet. Und dann sagt er auf Punjabi, das was Sie kariye. Nun sagt mir, was sollen wir tun? Wie können wir den Mirza Sahib jetzt als Prophet akzeptieren? Ich stand daraufhin auf und sagte, Maulvi Sahib, der Heilige Prophet sallam hat doch über seine Moschee in Medina gesagt, es wird keine andere Moschee nach dieser Moschee geben wird. Was bedeutet dieses Hadith? Die eigentliche Bedeutung von La Nabi Abadi ist, dass es keinen Propheten geben wird, der das Gesetz von dem heiligen Propheten sallam außer Kraft setzen wird. Der Maulvi Sahib fing an, statt zu antworten, mich zu beschimpfen. Und ich sagte, Maulvi Sahib, wir werden auf Ihre Schimpfwörter nicht antworten. Hazrat Masih Maud, als er diese Begebenheit hörte, war sehr froh darüber und lächelte. Also sagt, das ist auch heutzutage deren Arbeitsweise. Sie sagen, es gibt keinen Propheten nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, aber diese Leute glauben an Mirza Sahib als einen Propheten. Mir Shrafat Ahmed Sahib berichtet von seinem Vater Jalaluddin Sahib, dass er sich sehr für die Religion stark machte. Zur Zeit von Hazrat Khalifatul Masih dem Zweiten Radhiyallahu anhu hat in seiner Khutbah gesagt, dass er wie ein Märtyrer gestorben ist, und Hazur hatte gesagt, es gibt 3 Leute, die wie verrückt Tabligh gemacht haben. Hafiz Roshanli Sahib, dann mein Vater und dann Maulvi Ghulam Rasul Sahib Rajeki, die haben Tag und Nacht Tabligh gemacht. Er berichtet weiter über seinen Vater. Mein Vater pflegte einen Traum zu erzählen. Er sagte, ich sah im Traum, dass Hazrat Masih Maud zu uns nach Hause kam und verlangt von mir das Herz. Daraufhin stand ich auf. Einige Tage später oder einige Zeit später ging ich nach Qadian und nahm mit mir 2 weiße Tücher mit und 2 Stifte. Es war nicht Herz, sondern Stift, was Hazur von ihm im Traum erbeten hatte. Ich fragte Hazur, was bedeutet denn dieser Traum? Hazrat Masih Maud sagte, das bedeutet, dass sie große Dienste für die Religion leisten werden. Und darauf
hin arbeitete ich sehr viel für die Jamaat, und sein Sohn berichtet, dass diese Bemühungen führten zu vielen Bats, zum Beispiel auch die Bats seiner beiden Brüder. Und als diese beiden Brüder von meinem Vater Ahmadi wurden, pflegten die Maulvis der Gegend zu weinen, als ob jemand gestorben wäre. Mir Shrafat Ahmed Sahib berichtet über auch Maulvi Jalaluddin Sahib, dass 1924 ging mein Vater in der Gegend von Malkana und machte sehr viel Tabligh des Islam und hatte sehr gute Kontakte und Beziehungen zu den örtlichen Behörden aufgebaut. Die Leute waren darüber verwundert, dass ein 70 Jahre alter Mann in der Gegend allein umhergeht und Tabligh macht. Durch seine Bemühungen in dieser Gegend kamen auch sehr viele Ahmadis von den dortigen Bewohnern zu Ahmadiyyat. Ein weiterer Sahabi berichtet, dass Hazrat Masih Maud einmal in dem Haus, wo Mirza Bashir Ahmad Sahib jetzt wohnt, saß, und viele seine Anhänger waren um ihn versammelt. Und Hazrat Masih Maud sagte, ich hatte diese Schule deshalb gebaut, damit die Leute hier das Wissen aneignen, nach außen dann gehen und Tabligh machen. Aber ich sehe, dass leider Leute hier Wissen aneignen und dann gehen ihren Tätigkeiten nach. Gibt es einen Mann hier, der seinen Sohn mir schenkt? Ich gab Hazrat Masih Islam meinen Sohn Abedullah und gab seine Hand in die Hand von Hazrat Masih Islam. Hazrat Masih Maud Islam gab meinen Sohn einem anderen Sahabi und sagte, bringen Sie ihn zu Mufti Muhammad Sadiq Sahib. Mufti Muhammad Sadiq Sahib führte damals diese Schule und mein Sohn studierte dort und wurde dann zum Muballigh, und der zweite Khalifa radhiyallahu anhu schickte ihn dann nach Mauritius. Er blieb dort 7 Jahre lang und dann starb er auch dort, und seine Tochter und seine Frau blieben dort übrig. Hazrat Khalifatul Masih Sani schickte mich dorthin, um seine Familie zurückzuholen. 2 Jahre später starb auch, und auch sie war eine sehr gute Muballigh. Die beiden Kinder, die Tochter und ein kleiner Sohn, den er zurückließ, sind noch bei mir, und mein Wunsch ist, dass sein Sohn auch in dieser Schule geht und auch ein Muballigh der Jamaat wird. Also sagte, auch sein Sohn ist später Muballigh geworden, und Hazrat Khalifatul Masih II. Hat auch ihn nach Mauritius geschickt, und er war auch sehr lange dort als Muballigh. Mir Shrafat Ahmed Sahib berichtet weiter über seinen Vater, dass am Freitag ging er einmal zu einem Dorf, um dort das Jumma
Gebet zu leiten. Unterwegs kaufte er einige Erbsen und aß sie. Unterwegs war die Hitze aber so groß, dass er so eine Hitze Anfall bekam und unbewusst am Rande der Straße sich niederlegte und unbewusst wurde. Jemand sah ihn dort liegen und ging zu diesem Dorf und berichtete dort, dass der Ahmadi Maulvi Sahib unbewusst an der Straßenseite liegt. Daraufhin kamen die Leute, nahmen ihn mit, gaben ihm viele Medikamente, aber nichts half. Die Leute sagten, wir können telegrafisch ihren Sohn benachrichtigen. Er sagte, nein, er ist noch jung und er wird deshalb den Mut verlieren. Und wenige Augenblicke später starb er. Es gab gar keinen Ahmadi in der Gegend und die Nicht-Ahmadi-Muslime beteten auch sein Janaza-Gebet und begruben ihn. Und er war so bis zu seinem letzten Augenblick im Auftrag der Jamaat unterwegs gewesen. Als einige Tage später die Ahmadis davon Nachricht erhielten, benachrichtigten sie auch den zweiten Khalifa und er betete dann sein Janaza-Gebet und erwähnte seine Taten auch in Khutbah. Also Masih Islam sagt an einer Stelle, ich betrachte diese Maulvis im Irrtum, die sagen, dass die neuere Wissenschaften gegen die Religion sind. Eigentlich ist das so, dass sie glauben, dass die neuere Wissenschaften die Menschen vom Islam abbringen und wegbringen. Und die glauben, dass die Wissenschaften und der Islam sich gegenseitig ausschließen. Da sie nicht imstande sind, die beiden miteinander zu vereinbaren, deshalb sagen sie, dass es nicht richtig sei, die Wissenschaften zu erlernen. Aber die richtige Philosophie haben sie nicht erhalten, die durch Offenbarungen sichtbar wird. Und diese Philosophie ist im Heiligen Koran vorhanden, aber sie wird nur jenen gegeben, die mit äußerster Demut sich vor Gott verneigen und die ihre Schwächen eingestehen und wahrhaftige Diener Allah sind. Dann sagt er, deshalb ist es notwendig, dass heutzutage, um Dienste an die Religion zu leisten, dass man auch die Wissenschaften und die neueren Wissensgebiete sich aneignet. Aber es ist auch meine Erfahrung, dass diejenigen, die diese Wissenschaften einseitig aneignen und in sie sich vergruben und nicht die Möglichkeit hatten, die Nähe eines Mann Gottes aufzusuchen, sie haben Irrtümer begangen und haben die Religion verlassen. Und anstatt diese Wissenschaften der Religion unterzuordnen, haben sie versucht, die Religion diesen Wissenschaften unterzuordnen. Aber ihr sollt wissen, dass nur derjenige Dienste an die Religion leisten kann, der das himmlische Licht in sich trägt. Dann sagt er, Al-Islam, ich sage euch deshalb, damit ihr, die mit mir verbunden seid, ihr seid wie Organe für mich.
Also sagt, das ist ein sehr wichtiges Wort, was Hazrat Islam hier benutzt hat. Hazrat Islam sagt, ihr seid wie Körperorgane für mich. Also sagt, das bedeutet, dass sie ihm ganz gehorchen, denn was auch immer das Gehirn sagt, alle Organe befolgen dies, und deshalb sollten wir aber versuchen, dass wir genau das machen, was Hazrat Masih Islam uns gesagt hat, und ihn vollständig befolgen, nämlich all das, was Hazrat Masih Islam von Islam uns gelehrt hat und wozu er uns ermahnt hat. Und wenn wir das nicht machen, dann sind wir nicht wie Organe, Körperorgane. Hazrat Islam sagt weiter, ihr sollt mit eurem Verstand, von ihrem Verstand Gebrauch machen und seid ein Mittel für die Menschen, sie von der Dunkelheit ins Licht zu bringen. Die Kritik an Islam basiert heutzutage auf verschiedene Wissenschaften, und deshalb ist es notwendig, dass ihr diese Wissenschaften aneignet, damit ihr auch die Kritik entgegnen könnt. Dann sagt er, ihr sollt wissen, dass wenn der Mensch nicht mit seinem Herzen spricht und seine Taten ihn nicht unterstützen, dann haben seine Worte keinen Einfluss. Dadurch erkennt man die Wahrheit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, denn jenen Erfolg, den er erhalten hat, dessen Beispiel sucht man vergeblich in dem Leben anderer Propheten. Und das war deshalb, weil er mit seinem Herzen sprach und seine Taten waren gemäß seine Worte. Also sagt, das ist notwendig für uns, dass unsere Worte und unsere Taten einander entsprechen, und dann werden unsere Predigten und unsere Tabligh auch Früchte tragen. Möge Allah uns alle dazu befähigen, dass wir diesen Wunsch von Hazrat Masih Islam erfüllen und für die Verbreitung der Religion arbeiten. Dass wir die Menschen recht leiten, dass wir unserer Pflicht nachkommen, Körperorgane von Hazrat Masih Islam zu sein. Dass niemals die Kräfte des Dajjal uns beeindrucken. Möge Allah uns allen dazu befähigen. Amen. Auch heute werde ich ein Janaza leiten. Das ist das Janaza von Sultan von Agadesh aus Nigar. Er ist im Alter von 75 Jahren gestorben in der Rajon. Er ist im September 2002 Ahmadi geworden. Er war der größte Sultan in Nigar und er war der Präsident des Rates von solchen Könige in Nigar. Seit dem 15. Jahrhundert gibt es das Königreich Agadesh in Nigar, und er war der 51. Sultan von diesem Königreich. Und er ist 51 oder 52 Jahre lang Sultan geblieben. In dem Gebiet von Agadesh gab es Rebellen, und dort Frieden herzustellen, ist ein großer Verdienst von ihm. Er ist 2003 zu Delsa Salana Benin gegangen, 2500 Kilometer weit, und bevor er zurückkehrte nach Nigar, hat er den Wunsch geäußert, dass er
Bayt machen möchte, und daraufhin hat er Bayt gemacht und ist Ahmadi geworden. Und er sagte, ich habe in Benin tausende von Menschen zusammen beten sehen, und ich komme aus einem islamischen Land, aber auch dort habe ich niemals so viele Menschen zusammen beten gesehen. 2003 hatte er auch ein Mulakat mit mir. Er war ein Mensch mit vielen guten Eigenschaften. Als er Kenntnis davon erhielt, dass Khalifatul Masih der Vierte gestorben ist, ist er zu unserem Zentrum Niamey gekommen und hat sein Beileid ausgesprochen. Mubalik in Charge Niger berichtet, dass er ihn zweimal besucht hat und war sehr gastfreundlich und hat die Murabbis sehr geehrt. Und immer wenn er in die Hauptstadt kam, so habe ich immer die Gelegenheit gehabt, ihn zu treffen, und er hat immer über die Jamaat Fragen gestellt, nach dem Khalifa der Zeit gefragt. Als ich in 2004 in Benin war, ist er nach Parako gekommen, und es waren 62 Leute aus Niger dorthin gekommen, und darunter auch dieser Sultan von Agadir. Und er hat mir dort erzählt, dass er 3 oder 4 Tage lang unterwegs gewesen ist. Es ist eine Wüste, und es ist eine Strecke von 2.000 oder 2.500 Kilometern. Es ist sehr schwer, diese Strecke zurückzulegen. Er war sehr froh. Die Ahmadis in Niger sind sehr mit der Jamaat verbunden, obwohl er ein Sultan gewesen ist und ein sehr großer Sultan gewesen ist. Er war ein sehr demütiger Mensch. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Amen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.